Der Hänseken. Es schläft in tiefer Dunkelheit. Der Hänseken bei der Mama. Sie träumt von der guten alten Zeit. Der Kleine treibt Allotria. Und schwatzt zu Mamas großen Ärger, viel mehr noch als Frau Eichenberger. Doch da erwacht Mama und spricht: Mein süßes Hänschen, sei jetzt still. Warum darf ich denn schwatzen nicht? Weil ich's einmal nicht haben will. Sei ruhig, ich möchte gerne schlafen. Wenn nicht, dann werde ich dich bestrafen. Tief duckt sich Hänschen in sein Nest und schnarcht, dass Tür und Fenster bebt. Erst als sich nichts mehr hören lässt, ist plötzlich er wie neu belebt. Es stellt der ungezogene Kleine sich auf den Kopf und auf die Beine. Da wird es hell mit einem Mal und durch das offene Fenster fällt ein schöner goldener Mondenstrahl und spricht: Hans, wenn es dir gefällt, so kannst du heute mit mir reiten. Ich will dich durch die Welt geleiten. Hallo, ruft Hans. Das wird brillant. Du kommst mir eben recht, fürwahr. Er nimmt den Mond am Halfterband und schwingt sich drauf wie ein Husar. Dann leitet er ihn mit den Beinen. Erst zu der Mietz und ihrem Kleinen. In ihrem Korb im Zimmer schlief die Mietz, doch als sie Hänschen sah, auf einem Mond erschrak sie tief. Und Hänschen ruft: Sag dir, Mama, ich ließe höflichst mich empfehlen und werd ihr morgen was erzählen. Dann öffnet er das Fenster sacht. Die Straße strahlt im Mondenglanz. Hinaus fliegt in die stille Nacht der gute Mond mit unserem Hans. Und über alle Dächer fliegen sie hin zu Hänschens Hochvergnügen. Und immer höher fliegt der Mond, fliegt bis zum Kirchenturm hinan, wo oben in den Wolken thront der altersgraue Wetterhahn. Hans fragt ihn: Willst du mit uns reiten? Du kannst uns diese Nacht begleiten. Ich kann nicht, seufzt der arme Hahn. Wie gerne flög ich fort mit dir. Allein ich selbst bin schuld daran, dass man mich festgeschmiedet hier, nach jedem Windstoß mich zu drehen und über Land und Meer zu spähen. Auch ich war einstmals jung wie du, doch unser Hof war mir ein Graus. Nachts und am Tage ohne Ruh flog ich auf Abenteuer aus. Da hat man dann, es ist zum Erbarmen, hier oben festgeschraubt mich Armen. Der Wetterhahn spricht weiter nicht. Er dreht sich um und ächzelt schwer. Es netzen Tränen sein Gesicht. Das rührt den guten Hans gar sehr. Doch bald ruft der kleine Reiter. Und Mond und Hänschen fliegen weiter. Und über alle Dächer hin. Und über Hänschens eigenes Haus trägt ihn der Mond mit frommem Sinn und trägt ihn gar zum Tor hinaus. Gott, dort drüben in die Waldung, ruft Hans. Dort gibt es Unterhaltung. Es stehen unzählig Baum an Baum, die einen groß, die anderen klein. Die meisten aber sieht man kaum. So wachsen sie in dichten Reihen, die großen und die kleinen Bäume. Sie träumen allerliebste Träume. Auf einem breiten Buchenast ruht still ein kleines Vogelnest.
vier liebe Vöglein halten Rast und träumen süß und schlafen fest. Hans, um sie nur geschwind zu wecken, schlägt in das Nest mit seinem Stecken. Au weh! Au! Rufen alle vier. Wer stört uns auf aus unserer Ruhe? Aha, der böse Hans ist hier. Auf seinem Mond? Was willst denn du? Mit einem solchen wilden Knaben wollen wir gar nicht zu schaffen haben. Und alle vier legen sich aufs Ohr und rühren sich nicht mehr. Der kleine Hans schimpft fürchterlich. Er reitet hin, er reitet her. Da liegen ganz in seiner Nähe in tiefem Schlaf zwei sanfte Rehe. Und reitet hin und reitet her. Und reitet schneller als der Wind. Und kommt zuletzt, die kreuz und quer, auch dorthin, wo die Rehe sind. Er weckt sie auf und sagt zu ihnen: Wollt ihr mir als Begleiter dienen? Die beiden schauen ihn gähnend an und fragen, was er denn begehrt. Er spricht: Ich bin ein Reitersmann. Und dieser Mond hier ist mein Pferd. Es würde höchlichst mich erfreuen, mit euch mich etwas zu zerstreuen. Zum Spielen ist jetzt nicht die Zeit, denn Nacht ist's auf der ganzen Welt. Doch morgen sind wir gern bereit zu spielen, wenn es dir gefällt. So sprechend legen sie sich nieder und schlafen ein und schnarchen wieder. Und weiter reitet unser Hans. Verborgen unter einem Strauch blinkt hell ein Bach im Silberglanz. Man hört ein leises Murmeln auch. Den werd ich mir zum Freunde wählen, denkt Hans. Er muss mir was erzählen. Nein, spricht der Bach. Jetzt nicht, mein Freund. Jetzt lass mich schlummern hier in Ruhe. Komm morgen, wenn die Sonne scheint. Dann hab ich besser Zeit dazu. Mit dem und ähnlichem Gemunkel verschwindet er im Waldesdunkel. Drob wird das Hänschen aufgebracht und tobt und schreit in voller Wut. Ist denn die liebe lange Nacht zu gar nichts als zum Schnarchen gut? Und spornt den Mond in beide Seiten. So will ich in den Himmel reiten. Es ruht der Mond ein wenig aus. Dann fliegt er wie ein wilder Sturm hoch in die Luft, zum Wald hinaus. Noch höher als der Kirchenturm fliegt in die allerhöchste Ferne hinauf, bis mitten in die Sterne. Die Sternlein bleiben staunend stehen und schauen sich das Hänschen an. Denn oben in den Wolken sehen sie selten solchen Reitersmann. Und Hans erzählt auf ihre Fragen, was diese Nacht sich zugetragen. Erzählt, wie er zu Hause fort und in den Wald geritten sei, wie man ihn aufgenommen dort. Es sei ihm alles einerlei. Doch, da die Sternlein ihm gefielen, meint er, woll er mit ihnen spielen. Nein, sagen sie, das geht nicht an. Wir haben keine Zeit dazu. Wir dürfen nicht aus unserer Bahn und müssen eilen ohne Ruhe und durch den ganzen Himmel wandern, von einem Ende bis zum anderen. Da war das Hänschen wieder wild und hieb um sich und schrie und schalt. Es ist das allerschönste Bild, worauf der Maler dies gemalt. Die Sternlein haben sich gestrichen und sind den Schlägen ausgewichen und fliehen direkt ins Himmelreich, das unser lieber Gott bewohnt. Dicht hinter ihnen her jagt gleich der Hänseken auf seinem Mond. Schon hat er einen fast am Kragen. Da wird die Türe zugeschlagen. Die Sternlein sind vor Schrecken noch so bleich, man hätt sie kaum erkannt.
Sie schlupfen in das Ärmelloch von Gottes weitem Nachtgewand. Damit, wenn Hänschen doch noch käme, er sie nicht gleich beim Schopfe nehme. Doch der steht draußen noch und schreit und klopft und tobt, dass man ihn hört, dass er die ganze Seligkeit in ihrem heilgen Schlafe stört. Allein trotz all dem wilden Treiben muss er nun eben draußen bleiben. Ein schwaches graues Dämmerlicht zeigt fern am Himmel sich, oh weh. Der Mond mit traurigem Gesicht sagt unserem Hänseken Ade und geht, er darf nicht länger scheinen. Nun fängt das Hänschen an zu weinen. Da steigt die Sonne feurig rot empor am fernen Firmament. Der arme Hans in seiner Not ihr hoffnungsvoll entgegenrennt, bis das ihm Hemd und Haar und Wangen in hellen Flammen aufgegangen. Kopfüber er hinunterfällt, unendlich tief und schreit gar sehr. Seitdem ist auf der ganzen Welt niemand so tief gefallen mehr. Weit unter sich sieht er die Erden, wo es schon anfängt hell zu werden. In dieser frühen Stunde schreibt ein Schüler seine Strafarbeit. Und da sein Bruder Unsinn treibt, hat er ihn wacker durchgebläut. Der aber hat ihm unverdrossen die Tinte übers Heft gegossen. Ein ungeheurer Strom ergießt sich aus dem Tintenfass hervor. Zur Haustür er hinunterfließt und durch die Straße bis zum Tor und schlängelt sich im Morgengrauen gemächlich hindurch Feld und Au bis zu des Feuerwehrs Rand. Da fließt der schwarze Strom hinein. Die Flut wird gleich so schwarz gebrannt wie Kohlenruß beim Feuerschein. Bautz! Da fällt Hans, der kleine Schreier, vom Himmel brennend in den Weiher. Er fühlt sich gänzlich abgekühlt, als er der schwarzen Flut entrinnt. Doch ist er, was er gar nicht fühlt, viel schwärzer als ein Mohrenkind. Sein Hemd, damit es trocken werde, liegt in der Sonne eher auf die Erde und wartet, bis es trocken ward und läuft, so rasch er laufen kann, zur Stadt, wo seine Mama hart und klopft an ihrer Türe an. Sie sitzt bei ihrer Kaffeetasse und weinend schaut sie auf die Gasse. Da plötzlich öffnet sich die Tür und Hänschen ruft: Juhai Sasa! Gottlob, jetzt bin ich wieder hier. Ich gehe nie wieder fort, Mama. Will immer hübsch zu Hause bleiben. Nachts kein Alkotrier mehr treiben. Jedoch die Mama ruft: Oh weh! Das ist mein Hänschen leider nicht. Mein liebes Kind war weiß wie Schnee, wie Apfelblut im Sonnenlicht. Und du bist ja ein kleiner Neger, viel schwärzer als ein Schornsteinfeger. Oh nein, Mama, da irrst du dich. Ich bin dein Hänschen, das ist klar. Und nur die Tinte schwärzte mich, die in dem Feuerwehr war. Die färbte schwarz mich wie ein Rabe, als ich darin geschwommen habe. Doch die Mama ruft wutendbrannt: Du kleiner, schwarzer Wanderer, du bist mir völlig unbekannt und ganz gewiss ein anderer. Gehst du nicht gleich von meiner Schwelle, dann ist die Polizei zur Stelle. Da weint das Hänschen bitterlich und klagt und schreit und seufzt schwer. Oh Gott, es ist doch fürchterlich. Jetzt hab ich keine Mama mehr. Hätt mich der Mond nicht mitgenommen, es wäre nie so weit gekommen. Still aus der Türe drückt er sich und schleicht betrübt von Haus zu Haus. Vor jeder Mama bückt er sich und jede weist ihn grob hinaus.
Zuletzt beschließt er fortzugehen. Nie will die Stadt er wiedersehen. Durcheilt die Straßen kreuz und quer. Schaut jedes Haus noch einmal an. Das letzte Lebewohl, sagt er. Dem altersgrauen Wetterhahn. Läuft aus dem Tor mit lautem Klagen. So rasch ihn seine Beine tragen. Durch Flur und Wiesen, Feld und Wald. Eilt unser Hänschen schwarze Mann. Und kommt an einen Fluss gar bald. Dort setzt er sich in einen Kahn. Und fährt, im Herzen wieder munter. Im Sonnenschein den Fluss hinunter. So fährt er in ein fernes Land. Und lehnt vergnügt in seinen Kahn. Da stehen Palmen an dem Strand. Und Kokosnüsse hängen dran. Und Menschen sieht er dort in Scharen, die schwärzer als er selber waren. Er landet seinen Kahn und steigt ans Ufer, bunt von Blumen zier. Indem er höflich sich verneigt, tritt er in einer Hütte Tür. Darf ich vielleicht bei euch hier leben? Und wollt ihr mir zu essen geben? Ein altes, gutes Mohrenweib kommt aus der Hütte Hintergrund mit einer Schürze um den Leib und einer Pfeife in dem Mund und sagt: Nun, du kannst bei mir bleiben und helfen mir die Zeit vertreiben. Und Hänschen sagt ihr seinen Dank. Die schwarze Mama schenkt ihm ein aus einer Flasche und er trank vom allerbesten Palmenwein. Und trank in seiner Herzensfreude aufs Wohlsein aller schwarzen Leute. Und denkt an seinen Mund zurück. Es scheint ihm alles wie ein Traum. Und schlägt vor Freude und vor Glück den allerschönsten Purzelbaum. Er ist dann immer dort geblieben und hat mir dies einmal geschrieben. Nun zieht man die Moral daraus, weil sich das stets der Mühe lohnt. Solange es Nacht ist, bleib zu Haus. Auch reite niemals auf dem Mond. Doch wenn die Weißen dich misshandeln, dann kannst du zu den Mohren wandeln.